In den Schlehen, die vom Wind ganz zermürbt und ausgefasert sind, flogts wie Silberseide, schmalster Fluss blenkert wie ein Proseguss aus den Wiesen, und der Herberuch von dem blanken Ackerpflug aufgeworfenen Erden zwingt zum tief Atemholen und dann springt, wohl noch deine Sehnsucht querfällt ein, aber Glocken stürmen hinter drein, vergiss, verlern, ganz fern, ragt der Mühlenbahn ins Wolkenrot wie ein Kreuz, das ist der Tod. Der Regen spannt falz silberne Gardinen, durch die das fröhlich bleich und schüchtern scheint, der Wald trinkt Schwermut und die graue Sorge, macht alle Dinge kühl und wie versteint. Im Wind verspritzt ein feines Wipfel Weinen und traumhaft leise, tief und wunderbar, geht durch das müde Land ein scheues Flüstern, von dem, was einmal schön und köstlich war. Schwarze Wolkenberge ragen, scharf gezackt am Horizont, An der Häuser-Fensterfront hör ich schon den Regen schlagen. Alle Welt rauscht wie ein Meer und mein Herz schwimmt stumpf daher, bis es ganz in Nacht gebogen aufschluchzt wie die windgeschnellten Wogen.